Ja, guten Morgen, liebe Leute. 2, 3 Kilometer oder so nach Senez, Termo Municipal de Senez. Das ist jetzt Gemeindegrenze. Es waren jetzt 50 Kilometer Autobahn, Hauptstraße, aber Almeria. Und dann ist man hier in diesen Bergen drin. Geht's auch hier links weg. Das ist gerade eben noch asphaltiert. Mal schauen, wie lange das da asphaltiert über die Berge geht. Ich dachte, da wäre dann mal eine Piste. Da hinter dieser Ecke, da ist dann auch wieder der Ted. Oh, wo soll ich lang? Mal schauen, was diese Route bringt. Es wechselt echt alle paar 100 Meter. Jetzt gerade wieder Autobahn. Oh mein Gott. Meine Güte. Was mache ich hier, ey? Wie geht das aus hier? Ziemlich schön über alle drüber gelegt. Das ist immer schön, diesen macht heute. Was für eine Blütenpracht, also Blüten, keine Ahnung, was das für Stauden sind. Aha. Okay, fertig mit Asphalt. Oh, tiefe Spuren. Ups. Filabres de Baza. Schon, da bin ich jetzt ein bisschen erstaunt, dass sich diese Sierra, dieses Gebirge so weit ausdehnt. Baza ist schon im Norden von Tabernas, also eher dann auch westlich, Richtung Guadix. Okay. Das sind Spuren von Waldarbeiten, wenn ich das richtig interpretiere. Hier Spuren von Gewittern. Da kommen noch welche, ja, da bin ich mal gespannt. Ansonsten auch eine super easy Piste, eine Kiesstraße. Mal kurz das Panorama abschwenken. All die Sierras, diese Gebirgszüge. Richtung Norden, da gibt es immer welche. Ich habe da meine Route so ziemlich schön über alle drüber gelegt, Richtung Norden. Da hinter dieser Ecke, da ist dann auch wieder der Ted. Irgendwo ist der da. Ich habe einfach wie immer bei GPX Studio mir da angeguckt, wo das nach Pisten aussieht, habe Fahrradroute gewählt und GPX Studio machen lassen. Die Ecke da unten, die kommt mir bekannt vor. Albox oder so kann das schon sein. Da werden ganze Berge einfach abgetragen. Weg damit. Freie Sicht aufs Mittelmeer. Würde man so in der Schweiz wohl nie antreffen. Schon speziell.
habe echt Mühe, die Gräben zu sehen. So auch immer. Es ist schon, gefällig ist es nicht, aber es ist hoch. Es ist ziemlich weit hoch gegangen, sehe ich. Wenn ich da rechts runter gucke. Geradeaus haben wir nicht wirklich so den Eindruck, aber hier rechts runter, oh la la. Okay, hallo. Naja. Ja, es geht immer noch runter, runter, runter. So, mittlerweile wieder auf Asphalt. Das waren 25 Kilometer unbefestigt. Es ist mir kein Mensch begegnet, kein Auto, kein Tier. Einfach mal wieder 25 Kilometer Offroad durch eine Sierra. Da über diese Sierra da drüben bin ich gekommen. Jetzt ein paar Kilometer Asphalt, den Talboden durchquert. Okay, jetzt geht's gleich über die nächste Sierra. Das hatte ich von oben mal erwähnt, dass es immer schön diesen macht heute. Das ist jetzt nicht ganz so eine Autobahn, wie es ausschaut. Da war jetzt irgendwie angeschrieben, Mirador, 3,5 Kilometer, also Aussichtspunkt. Okay, das zweite, was angeschrieben war, das waren 10 Kilometer. Wahrscheinlich der Punkt, wo ich hinfahre. So schraubt sich auch diese Piste hoch wie die letztes Mal. Ohne große Steigung. Also es ist nicht ganz so Autobahn wie vorhin. Aber doch jetzt gerade wieder Autobahn. Und jetzt ist super tief. Okay. Da war jetzt gerade sehr viel angeschwemmt. Dann diese Löcher rechts immer ein Auge haben für. Nicht bloß für die Natur links und rechts rundherum. Ja, da haben wir den Mirador, da fahre ich jetzt kurz hoch. Aha. Hübscher Canyon. Mal schauen, was diese Route bringt, weil der Anfang hier ist ja schon mal richtig hübsch.
Bin ich ja mal gespannt. Und hier liegen dann doch dann und wann echt grobe Brocken von Felsensteinen, aber echte Brocken rum. Ich hoffe jetzt mal, dass bei dem Wetter da keiner runterkommt. So was hier. Ist also definitiv anstrengender, dieses Stück, anspruchsvoller, nicht anstrengender. Auch wenn das jetzt gerade wieder ein Teil ist, der easy zu fahren ist, aber da waren schon 2, 3 Stellen, die sehr tief waren, tiefe, weiche Gräben. Ein Pass ohne Ausblick, dafür ein Rastplatz, ein Refugio oder wie auch immer. Und plötzlich haben wir kultiviertes Land hier. Eigentlich kurz nach der Passhöhe, wenn man da vom Passhöhe sprechen kann. Also hier ist schon was passiert da oben, da waren ein paar ganz tiefe Gräben. Da haben wir mal wieder eine Piste, die im Flussbett führt. Aber ich bin da nur jetzt 200 Meter drin, denke ich. Aber da hinten, da war schon viel Regen, da war einiges Geschiebe in der Piste. Ah, sogar asphaltiert hier, okay. Oria nennt sich der Ort, der durchaus hübschen Kirche von weitem. Ich suche noch einen Schattenplatz, um was zu essen, zu frühstücken. Bin hier mal wieder in einem Flussbachbett gelandet. Das war eben gerade vorhin noch ein bisschen breiter und schwieriger, war nass, lehmig. Da war auch fließend Wasser da in den Rinnen nebendran. Also das war vor einer Woche, 2 wahrscheinlich noch mal einiges schwieriger, wenn es da richtig nass drin war. Es ist viel weicher als das, was ich da bei Alora gefahren hatte. Schon gerade recht speziell, habe ich jetzt nicht so mit gerechnet. Und da war eine Kreuzung, da gingen 4 Richtungen weg, alles im Fluss. Oder 3 zumindest Richtungen. Hoppala. Jetzt bin ich gespannt, jetzt gibt es eine Kreuzung, ob da mal eine Route wieder rausführt. Wie ist der Ort nochmal, Uria oder so, wo ich da was gegessen habe? Das war dann eine super hübsche kleine Straße für ein paar Kilometer. So eine einspurige, asphaltierte, wunderbare Ecke hier. Kenne ich überhaupt nicht so. So wie es ausschaut, führt meine Route da raus. In ein anderes Bachbett. Oder wie auch immer. So, mal wieder auf ein bisschen ein bisschen ausgespülten Landwirtschaftspisten unterwegs, da quer durch diese Plantagen. Hab da auch gerade ein bisschen improvisiert, eine Ecke eingebaut, hier eher eine Abkürzung.
So, wie das ausschaut, geht meine Route da einfach gerade über die Berge rüber. Zu früh ausgemacht. Jetzt wird es doch da tatsächlich noch ein bisschen schwieriger mit einem Fluss, Bach, was auch immer, Bett, eine Rambla. Naja, halb so schlimm. Hinter mir die A92, ich weiß nicht, Hauptstraße, Autobahn. Vor mir wieder im Berg, hinter der Autobahn Ciribel. Und da geht's einfach gerade über den Berg drüber, Richtung Norden. Auch hier ein paar grobere Steine drin, aber alles geil zu fahren. Schon recht grob, aber mit Momentum. Größte Herausforderung, die Spur zu treffen, halbwegs. Oben, das ging jetzt schnell, war auch nicht hoch oder ist nicht hoch. Breite Piste mit viel Kies, viel gröbere Steine sogar, aber mit ein bisschen Schwung drüber, problemlos. So, langsam kommen wir in die Nähe des Tet wieder. Ich meinte, da drüben die nächste große Bergkette wäre schon die Sierra de Cazorla. Puebla Don Fadrique, das ist dann schon Tet. Super schwimmfest. Super schwimmfest. Gerade echt erschrocken. Das sieht jetzt aber eher wild aus darunter. Das möchte ich mir erst angucken, so wie das jetzt gerade eben ausgesehen hat. Oh nee, danke. Der Weg, wenn ich mich nicht irre, geht da viel weiter oben lang. Dann müsste das machbar sein. Ich dachte erst, der geht da unten lang. Es ist nicht zu sehen, wie soft das ist. Jetzt eine ziemlich lange Bremsspur hinter mir hergezogen, weil ich ein bisschen zu stark hinten drauf gestanden bin. Parque Natural. Aber noch kein Verbotsschild. Vielleicht bin ich jetzt wieder ein bisschen hypervorsichtig, aber das war jetzt 2-3 Mal so tief, soft. Es hat hier eine Spur drin von einem Moped, Motorrad. Soll für mich nichts bedeuten. Kommt mir ein bisschen bekannt vor, im letzten Herbst, da war das in der Nähe von Requena auch so, damals auf dem Tet. Auch eigentlich ein neuer Weg, aber total verspült. Oha. Wie geht das aus hier?
Erinnert mich extrem an damals. Es ist nicht dieselbe Stelle, sieht aber genauso aus. Ich sehe die Spur nicht, die ich nehmen möchte. Puh, jetzt dachte ich eigentlich, es geht schon geradeaus. Einfach, ich komme hier weiter, weil da wieder hoch, das ist schwieriger als runter. Ja, das muss nicht sein, sowas muss nicht sein. Ei, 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 ei. Ich sehe keine Spur, ich muss mitten durch. Oh. Shit. Shit. Oh, wo soll ich lang? Oh. Oh mein Gott. Ich hatte gestern was gesagt. Ich weiß nicht, was mich erwartet aufgrund der Regenfälle. Also einfach, wenn ich jetzt schon zum zweiten, dritten, vierten Mal davon spreche, vor 2 Wochen, wie ich in Spanien ankam, oder 3 Wochen. Es hat ja in ganz Spanien geregnet, aber in der Gegend Almeria, da hat es die Gewächshäuser mit hühnerei-großen Hagelkörnern geschossen. Zertrümmert. In Murcia, das ist dann auch nicht so weit von hier, da wurden Autos weggespült, da mussten Leute aus wegtreibenden Autos mit Hubschraubern rausgezogen werden. Es ist schon nicht einfach nur so ein Frühlingsregen, der da niederging. Oh. Okay, jetzt bin ich doch recht verspannt. Da war ich jetzt stark auf der Bremse und jetzt sollte das dann wieder ein bisschen normaler weitergehen. Hoch, nee. Ich weiß jetzt nicht, was ich gemacht hätte, wenn ich da drin stecken geblieben wäre. Ich kann einfach besser mit dem Momentum umgehen, wenn es runter geht, wenn ich nicht noch mit Kupplung und Gas spielen muss. Wenn es nur die Bremse ist, da komme ich dann besser klar. Leute, nicht zu empfehlen. Dieser kleine Hügel da hinten, der hatte es jetzt also echt in sich. Super ausgewaschen. Bin froh, habe ich das geschafft und musste nicht irgendwie umdrehen. Das war... Ach, ich möchte es mir nicht vorstellen. Das war jetzt gerade nochmal hart. Der letzte Kilometer. Tief, große Steine, Sand, alles reingespült von den Feldern. Also den Weg hier hoch würde ich nicht empfehlen. Bleibt auf der Hauptstraße, geht da ein Stück um den Berg rum und von der anderen Seite dann hoch. Das würde ich nicht empfehlen. Also sicher nicht hier hoch. So, wie heißt diese Sierra? Maria Los Vélez. Sierra Maria.
Ja, wieder abgebogen. Bo, Cortijo, Cortijo, Cortijo. Hier mal noch Asphalt, sowas Ähnliches. Jetzt geht's da quer über Land an Puebla de Fadrique vorbei. Und da müsste ich dann irgendwann mal auf den TED stoßen. Irgendwie da drüben. Bei den Bergen. Krass, das Land hier. Ah, ist das geil. Also geil. Schon very special. Wo genau soll meine Piste langführen? Da habe ich jetzt keine gesehen. Okay. Rein ins Land. Fahren wir hier betoniert. Ja. Das sieht nur aus wie befestigt, das ist Kies. Da erzähle ich die längste Zeit von Teton, wo der herkommt da übers Land und die kann man das machen, was sie wollen. Die nehmen einfach nicht dann auf, wenn ich will oder wenn ich drücke. Oder stellen wieder ab. Super lästig. Ich bin hier auf dem TED und irgendwie möchte mir das so überhaupt nicht gefallen, jetzt gerade was da vor mir ist. Es fehlt nicht viel, dann bin ich da eigentlich wie am Schluss von diesem Stück. Ich weiß nicht genau, was der TED, das ist irgendwie so eine Alternativroute, denke ich. Jetzt mache ich das mal bis da hoch, müsste das gehen, aber ja. Das hatte ich mir eigentlich anders vorgestellt. Was? Wie, um Himmels Willen, was ist die Idee hier? Shit. Oh, shit. Meine Güte, was mache ich hier, ey? Oh, meine Güte. Jetzt sollte dann da vorne eine Kreuzung, nochmal eine Kreuzung kommen und dann hoffe ich, dass ich irgendeinen gescheiteren Weg finde.
Wow. Oh Mann, was ist das? Also hier sind Motorradspuren, der Tete wäre jetzt eigentlich links weg und dann auch eben gleich mal fertig. Dann soll man sich wohl den Weg selber suchen, bis man wieder auf dem Tete ist. Die nächsten 3-4 Kilometer. Okay, Provinzwechsel, Andalusia und jetzt sind wir in Murcia. Ob das was hilft? Da vorne haben wir Cañada de la Cruz. Cañada de la Cruz, nicht Caravaca, wo ich eigentlich hin will. Da habe ich jetzt gerade noch mal ein paar Meter Gröberes vor mir. Und dann bin ich wieder auf meiner Route. Der Ted hat ja irgendwie da hinten einfach so mal aufgehört. Wenn ich die Spuren hier interpretiere, fahren die meisten dann auch hier lang. Das ist wieder super soft. Jetzt machen wir die letzten Meter noch, come on. Ja, und da bin ich gespannt, wie dann sich meine Route verhält, da zwischen den Bergen hindurch oder durch die Berge hindurch. Das zuerst werde ich dann auch wieder auf den Ted treffen, ein paar Kilometer gemein oder auf den Ted fahren und dann meine eigene Route fahren, die eigentlich meintlich machbar sein sollte. So, Cañada de la Cruz. Ich bin brutal überrascht, dass ich jetzt hier gemacht habe. Gab einfach kein Zurück, musste einfach irgendwie durch. Nichts überlegen, einfach machen. Und der Ted kommt jetzt da von links herunter. Despacio, por favor. Also eigentlich heißt das ja nur vorsichtig, bitte. Aber da kommt der Ted her, der geht jetzt auch da lang, wo ich lang fahre, für ein paar Kilometer. Und ich meinte, da auf diesem Stück dann gibt es einen Easy-Go-Back-Punkt. Und deshalb wurde die Route, die ich da gefahren bin, gemacht. Jetzt haben wir wie einen kleinen Pass, kleine Anhöhe erklommen. Wir, ich und der Ted. Und gleich nach dieser Anhöhe hörte der Belag auf, wobei der Belag, der war dann auch immer wieder mit tiefen, großen Schlaglöchern versetzt. Also nichts damit einfach drüber brettern. Und wo man hinschaut, das muss unglaublich stark geregnet haben hier. Bin mir nicht sicher, ob die Route, die ich da fahren will, wirklich Sinn macht. Den Eingang mal anschauen, aber ja, ich wollte diese Route mal fahren mit Dani und Robert, sind da von Caravaca her reingefahren auf so Feldwegen, aber da war schwarz vor uns. Ich hatte ein ganz schlechtes Gefühl, weil es donnerte und da war ein Gewitter, was über diesem Gebiet niederging. Dann haben wir irgendwie 30 Kilometer auf Asphalt das Gewitter versucht zu umfahren. Sind dann von einer anderen Ecke reingefahren, da möchte ich jetzt heute rauskommen. Und bei dem Dorf oder kurz danach, da war eine Wasserdurchfahrt. Das Wasser stand hüfthoch. Also da wäre Lebensgefahr gewesen, da durchzufahren. Das war ein reißender Fluss mit Ästen. Aber wenn du jetzt hier in so einem Gebirge drin bist und hast vielleicht da oder dort so eine Wasserdurchfahrt, da steckst du einfach fest. Das machst du nicht, das ist lebensgefährlich. Die Gräben hier, beinahe wieder zu spät aufgenommen oder habe. Die sind teilweise knietief jetzt gerade da vorne. Das ist schon sehr arg. Ich meine, das ist jetzt nicht wirklich Gefälle hier. Wäre ja eigentlich mal eine schöne Straße gewesen, wahrscheinlich noch vor einem Monat. Ich bin mal wieder zu spät dran. Also ich gehe jetzt stark davon aus, dass es frisch ist, vor 3 Wochen. Ich bin gespannt. Ich lasse jetzt gerade eben die Kamera laufen, weil jetzt dann gleich der Ted rechts weggeht.
Will ich mir jetzt angucken, wie das ausschaut. Ja, das ist eindeutig. Also hier geht der Ted rechts weg. Fahre ich ganz sicher nicht. Ja, und da hoffen wir mal, dass es gut kommt. Das ist schon krass, diese Gräben hier. Seit der Ted mich verlassen hat, ist die Straße viel besser und breiter. Und da war dann auch ein paar hundert Meter später nochmal eine Kreuzung, wo diese Straße einbog. Ich meinte, das wäre jetzt halt die Hauptstraße. Also bei dieser Straße wäre ich jetzt recht zuversichtlich, dass das machbar ist. Das ist ja jetzt nun wieder eine super schöne Waldstraße. Also die ist super Zustand. Na gut, es war jetzt auch flach, wahrscheinlich auch deshalb. Mal schauen, wenn es da ein bisschen Gefälle hat. Und guck mal, die Felsen da. Wow, geil. Da hinten, da scheint es dann auch wieder so ein Area Recreativa zu geben. Das ist ein Rastplatz, Erholungsplatz, Picknickplatz. Ah, hübsch, hübsch. Hier, eine hübsche Stelle, doch. Kann ich verstehen, wenn man hier Picknick machen will. Ja, es ist nie ein ganz entspanntes Fahren. Das sind schon richtige Gräben. Ah, da lang. Das wechselt echt alle paar hundert Meter. Das ist frisch runtergekommen jetzt im Regen. Aber haben sie doch schon weggeräumt. Nee, echt? Das ist so, ich bin schon durch. Wow, okay, da habe ich jetzt so schnell nicht mitgerechnet. Weil hier, das kann man sich nicht vorstellen, hüfthoch war hier das Wasser. Also kein Durchkommen. Okidoki, zwar ist schneller durch, als ich erwartet hatte. Asphalt, aber so schön der Canyon. Das war nur ein kurzes Stück, aber ich mag mich noch erinnern. Hier sind wir dann voll reingefahren ins Gewitter. Da hat es uns eingeholt. Ja, hübsch, hübsch die Ecke. Caravaca de la Cruz. Überraschend hübsch. Und jetzt fahre ich da mitten in die Altstadt rein zum Hotel. Hoffe, das passt. Ich hoffe, ihr seid auch beim nächsten Mal wieder mit dabei und freue mich über jedes Like und jedes Abo.